Es tut mir leid, doch ich muss leider gestehen, es gibt Dinge auf der Welt, die sind leider geil. Autos machen Dreck, Umwelt geht kaputt, doch ne fette neue Karre ist leider geil. Ich knabber an den Buntstift, Mama sagt das, das doch, es entspannt mich leider geil. Diagnose, Psychose, mir doch egal, denn ein Dippet vor dem Aufstehen leider geil. Weg mit dem Atom, hörst du sie schreien.